Wir haben noch ein Lied für euch. Dann gehen wir rückwärts von der Bühne, um euch genau im Auge zu behalten. Was werdet ihr wohl machen? Wie werdet ihr reagieren, wenn eure Götter die Bühne verlassen? Reagiert ihr richtig? Kommen wir vielleicht zurück? Reagiert ihr falsch? Öffnen wir die linke Tür. Hä? Und Hansi Nipperseer kommt heraus. Da bin ich ja fast dafür, dass du falsch reagierst, wenn du nichts sehen. Das nun folgende Lied muss ich jetzt mal aus lauter Arschkriecherei euch gegenüber, da ihr immer noch hier steht, also wahrscheinlich, wenn ihr Hochwasser kennt, oder ihr, nö, ist egal. Darf ich ganz kurz von früh anziehen, Karin? Immer wenn du sagst, das nun folgende Lied, dann muss ich immer an eine Ansage denken, die hast du 1982 gemacht beim sollen grünen Konzert. Das nächste Lied ist für unsere Freundin Jenseits der Mauer. Habe ich damals, wenn man gesagt hat, kam FDJ-Panz. Kennt ihr kein Mensch? Nee, ich wisst. Kennt ihr einfach niemand? Ich will ja nur davon erzählen, was die schöne, warme Gefühle, das in mir hervorruft. Denkt, dass ich das warme. So ging das damals, wir waren eine total angesagte Punk-Band, wir waren echt furchtend. Alter, ein total durch Nester-WH. Schmeckt, schmeckt noch ein bisschen. Also, ich war gerade, Bela. Dürft ihr das im ZDF zeigen? Ja, alles klar, die dürfen das im ZDF zeigen. Sehr schön. Ey, das ZDF füllt mit. Bela, du hast mich gerade bei den Arschkriechen unterbrochen. Aber ey, das Fernsehen füllt mit, ich kann machen, was ich will. Fotze! Ey, ich hab das geil. Juhu! Wie fertig sind denn zu Sanzi, Bravo-Scheine? Fotze! Fotze! Ja, so ist er, der Bela. Also, ich würde mich jetzt gerne bei euch einschneiden, weil ich mir nur folgendes Lied, weil das handelt nicht von euch. Ihr habt bewiesen, dass ihr rockbar seid. Oder, Farid, vielleicht sind ihre Gummistiefel auch einfach so schwer, dass sie hier nicht wegkommen, aus diesem Acker. Ich würde ja gerne rüber zu New Order, aber es geht nicht, es geht nicht. Ich bin der Lustiger Astrolau und ich singe ein Song, denn ich bin so ein lustiger Astrolau und ich bin...